Nicht an dir, ihn fühlendes Mädchen, an dir nicht bog seine Lippe sich zum fruchtbaren Ausdruck. Meinst du wirklich, ihn hätte dein leichter Auftritt also erschüttert, du, die wandelt wie Frühwind? Zwar du erschrakst ihm das Herz, doch ältere Schrecken stürzten in ihn bei dem berührenden Anstoß. Ruf ihn, du rufst ihn nicht ganz aus dunklem Umgang. Freilich, er will, er entspringt, erleichtert gewöhnt er sich in dein heimliches Herz und nimmt und beginnt sich, aber begann er sich je? Mutter, du machtest ihn klein, du warst, die ihn anfing, dir war er neu. Du beugtest über die neuen Augen die freundliche Welt und wehrtest der Fremden. Wo, ach, hin sind die Jahre, da du ihm einfach mit der schlanken Gestalt wallendes Chaos vertratst? Vieles verbargst du ihm so. Das nächtlich verdächtige Zimmer machtest du harmlos. Aus deinem Herzen voll Zuflucht mischtest du menschlichen Raum seinem Nachtraum hinzu. Nicht in die Finsternis, nein, in dein näheres Dasein hast du das Nachtlicht gestellt und es schien wie aus Freundschaft. Er, der neue, scheuende, wie er verstrickt war mit des innern Geschehens weiter schlagenden Ranken, schon zu Mustern verschlungen, zu würgendem Wachstum, zu tierhaft jagenden Formen. Wie er sich hingab, liebte, liebte sein Inneres, seines inneren Wildnis, diesen Urwald in ihm, auf dessen Stummen gestürzt sein, lichtgrün sein Herz stand. Liebte, verließ es, ging die eigenen Wurzeln hinaus in gewaltigen Ursprung, wo seine kleine Geburt schon überlebt war.